Hawwe die Ehre und schön, dass ihr wieder da seid zu Winter Story. Und diesmal, man möge es nicht zu glauben wagen, wir mögen zu glauben wissen und was ist dran? Ja, diesmal bauen wir uns ein Häuschen und zwar nicht für uns, sondern für unseren Garten. Weil das stört mich echt grad mega. Wir werden jetzt erstmal da irgendwie was wegballern, was da rumsteht. Wahrscheinlich den Berg da. Schaufel, doch, da haben wir Schaufel. Vielleicht den Berg da wegballern. Das ist echt relativ cheesy da. Dann haben wir dann einen schönen Platz. Ballern wir unsere schwarze Erde dann her. Und dann suchen wir uns dann noch so schwarze Erde. Hey, mir ist aufgefallen, die heißt jetzt schwarze Erde. Die hat sonst so einen ganz komischen Namen gehabt. So Terra irgendwas. Und jetzt heißt die einfach schwarze Erde. Das Christmas Homecoming, ja super. Ja, wir nehmen ein bisschen weiter schritten, ein bisschen was anderes. So, erstmal die ganze Erde da runter. Also ich denk mal, ja, so schwarze Erde kann man sicher safe, kann man das selber machen. Ich hab bloß keine Ahnung wie. Und ich hab auch noch nicht rausgefunden, wie man sowas macht. Ui, ich hab kein Ding mehr, oder was? Natürlich, was das natürlich, war jetzt über einen Monat eigentlich nicht mehr da so wirklich. Nein, eigentlich sind's 2 Monate, wo ich nicht mehr herin war. Und jetzt musst du mal überlegen, in die 2 Monaten haben sie es nicht geschafft, dass das Update rausbringen für Tag-Nacht-Rhythmus. Weiß auch nicht, was die die ganze Zeit da haben. Schaufel. Ey. Ja, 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 man hat so viel rum, jetzt merkt's. So. So. Und jetzt wieder auf zum Berg. Berg muss weg, der Berg muss weg. Ich hoff, dass unsere Spitzhacke dafür dann gelangt. Aber die sind nicht aus Stoa, von dem her. Wird schon ein bisschen mehr sollten. Aber ich will jetzt endlich mal da drin was schaffen. Also Minecraft eh nicht läuft zurzeit. Buggt jetzt schon wieder was und das macht dann schon fertig. So. Jetzt haben wir das weg dran, was wir da haben. Braucht man sowieso die Bruchsteine dann. Dann müssen wir nur den Ton, glaub ich, sammeln, dass wir die Bruchsteine bauen können. Dann schauen wir mal weiter. So. Eine gute Spitzhacke, die Smart-Ding da. Jetzt nicht gedacht, dass die so top ist. Dass die nicht so gut ist, aber die ist eigentlich relativ gut dabei. Die hält relativ gut. Aber ich kann das auch nicht mehr beurteilen, weil ich war schon ewig nicht mehr drin und kann eigentlich gar nicht sagen, wie es eigentlich wirklich ist. So. Zwei Ebenen haben wir noch. Ich hoff, dass dabei noch hält. Aber schaut eigentlich schon gut aus. Ich muss schon sagen, wir haben schon wieder kein Essen mehr, gell? ziemlich safe. Das is schun widder was, was mich stört. Was, du kannst nimmer so viel Essen mache, dass du wirklich gelangst die ganze Zeit. Selbst, was, jetzt hab ich den scheiß geilen Boon und schaff's trotzdem net, dass die mega gut voll han. Dass die mega gut do han. 8 von 9. Es is alles besser dabei als wie das Zeig, was wir bis jetzt so gehat haben. Ja, die wollt ich aa voll mache, gell? Merkt ma widder. Jetzt müssen wir erstmal einigehn und schauen, ob wir noch was zum Essen haben. Ich ehrlich gesagt gar net weiß. Ich hoff, dass wir noch was haben. Geflügelfleisch. Was sind noch Beeren? Okay. Da weiter einer. Geflügelfleisch, das müssen wir mal kurz da uffballern. Irgendwas dabei, was wir Wie lang brauchen die? Wir haben, glaub ich, keine Kohle mehr, kann das sein? Sonst hab ich das nimmer geschafft, was ich da wollt. War eh so lange da und schaff's immer noch net, dass ich fertig bin. Gibt's ja net. Komm schon. Wenn ich wenigstens das fertig krieg an dem anderen Tag jetzt halt. Dum, dum. So. Wenn die Essensbeschaffung net so schwierig war. Weil das is ja echt, das is schon e bissel angenehmer. Aber es is schon mega schwierig, Essen so zum Halten. Oder jetzt so viel Essen zum haben, dass ma immer gelangt. So. Ja, das Honig wird schon wirklich gut. Die Bladel mal weg. Schaut die ganze Welt schon anders aus. So. Das war bloß noch e bissel Lehm, glaub ich, oder Ton, oder wie das mal geheißen hat. Und dann machen wir da mal den Sack zu und dann wir da mal e bissel herbauen. Die Meerenzahn können wir immer noch net machen, weil wir einfach kein Ding zusammenkriegen. Net so viel Metall, dass wir en Amboss machen könnten. Ich denk mal net, dass ein Wismut-Amboss funktionieren wird. Weil wenn der schon bei 300 Grad schmelzt und du dann mit 700 uffwärmen musst, e bissel schwierig. So. Stellen wir mal da hin. Schauen wir, haben wir Holz im Inventar? Nein, haben wir net. Da müssen wir uns kurz drum e bissel Holz borgen aus unserem Kohleding. Das mit bitte weiter einer. Weit langt das schon. Wie schaut's da aus? Heilen mer uns do mol e bissel was. Was han mir Geflügel, hab i vielleicht Hähnel ghat oder was? Weiß i gar nimmer. Aber erstmal des do entzünden. So, einmal des Fleisch drauf. Dann schauen mer mal, dass des wird. Mir han schon echt viel Fleisch schon durchgebrot, was mer von die Ziegen und so gekriegt han. Und die Wölfe. Jetzt schauen mer, ob mer noch so an Ton han oder so. Ich glaub fast net. Mir in der schlecht, du. Ja, eigentlich will ich jetzt nimmer aussehe. Wo do hinten is unser Reservoir. Die ganze Sachen. Was? Mol e bissel Mott mitnehmen, is ja wurscht, ob des schon Mott oder blauer Ton is. So, is jetzt zum Zusammenkitten hernehmen. Was für was Stack, okay. 58, okay. Gut. Und die einfach mal stehen. Nur, dass mer do wieder zurückkommen. Weil des net irgendein Viech in unsere Buden drin is. Gut aus. So. Ich hab sogar Granitbruchstein schon. Ich denk, mir han aber keinen. Mir kurz noch irgendwo was rein do. Is was? Is. Kurz einer do aufsammeln können. Gut. Erstmal e bissel Fleisch. Gehen mer mal wieder auf ihre. Weiß grad auch, wo der herkommt. Kupferspeer auf die 1. So. So. Klappe zu, Affe tot, oder? so mache. Dann schaue ma mal, wie ma Glas macht. Quarz hätte ma ja, das war jetzt net das Problem. Un mal en Rahm mit Staa rundum. So. Na. Türen kenne ma noch net mache. Do gheert jetzt de Boden dann raus. Do ma do noch kaa Wasser eintrage kenne. Kaan Eimer mache kenne ohne Ding. Das ma sowieso mache. Ja. Gießkanne. Dann mache ma vier Fädel. Mir hän eigentlich drei braucht, gell? Brauche ma drei Fädel zum Rotaten. Mache ma's anders. Dann mache ma's anders. Mache ma's erstmal so. Zähle ma mal schnell, wie's ausschaut. 2, 4, 6, 8. 8. Dann mache ma's so. Mache ma einfach eins an Straff, glaub ich. Weil besser, wenn ma's an Straff mache. Do kummt dann unser Erd eina. Schaut ganz gut aus. So. Dann schaue ma mal kurz, wie das mit Glas is. Glas. Normales Glas. Erstellt durch Kochen, Schmelzen, Backen. Vitrine. Schlichte Glasplatte. Immer nur durch Schmelzen. Okay. Eigentlich okay. Nett. Vier Stücke schmelzen zu zwei Glas. Oder Quarzstücke, es ändert sich einfach nichts dabei. Is völlig wurst, was du da für uns hast. Kohle heran. Ah, die nemme ma jetzt mal her. Okay. Quarz hätte ma jetzt aber ums Eck aa noch irgendwo. Okay. Kennst du mit, okay, dann braucht ma den da. Okay. Das find ich e bissel doof. Noch einer. Ja. Also muss en ziemlich genaue Anzahl rauskommen und net bloß irgendwie Larifari. Gut, dann schauen wir mal. Wir haben Glas auch schon da geklaut. Da geklaut. Glas, da kann man das da. Glasplatte. Ah, natürlich braucht man Kupfersäge dafür oder Säge halt. Okay. Ich weiß halt überhaupt net, wo ich das reingießen soll. Die wird nicht mehr so heiß. Mein Gott. Ist einfach zu kalt dafür. Kohle. 300. 200. 200. Bis auf das, dass ich halt einfach nix damit machen kann jetzt halt. Hä? Cool, das sag ich jetzt mal so. Deswegen, ich nehm das immer mit 1200 Grad ein bisschen in die Hand. Das find ich einfach am angenehmsten immer. Also is wenigstens schön schnell weg da, wenn's is. Echte Kohle übrigens. Gott, ey. Hallo? Und. Au, ich hab los jetzt halt. Boah, das is einfach so finster. Schmolzen is. Aber es funktioniert. Ja, das werden wir uns nochmal ein bissel besser anschauen müssen. Is doch net was besser als wie 1300 wird. Ich hab sonst nix. Wir wissen net, was noch mehr verbrennen kann. Weil Holz an sich wird net heißer. Ja, ja. Das werden wir uns das nächste Mal beschäftigen, wenn's wieder Tag is. Bis dahin, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Habe die Ehre.